Der tut mir leider zerlegen und ich hab erst da unten gespeichert. Zefix. Station 6 is reporting a breach. Double up on patrols just in case. Tut mir leid, Kollege. Das war nix. Das war der Schatten. Moment, ich komm. Mit Anlauf. Geht so wieder. Mit der Frisbee, ha? Pass auf. Jawohl. Sag das. Ein Doppelkill. Wie aus dem Lehrbuch. Was möchte der mehr? Hier tu ich allerdings, pass auf, gleich mal speichern. Moment, meine Schädel. Moment, in Deckung. Jetzt, wenn ich den mit der Frisbee weghau, ha? War nicht gut. Der muss jetzt stehen bleiben. Der tut er nicht. Oh. Wenn die Glühscheibe. Du Lümmel, bleib stehen. Ja, gut. Ja, pass auf. Da hat mich einer umgelümmelt, gell? Verstehe. Hier, da oben. Dieses Mistding. Geht nimmer. Da ist noch eine. Sag mal. Jetzt hab ich gescheit abgekriegt, hä? Scheißdreck. Hol den da. Ja, da ist noch eine. Jetzt bin ich, pass auf. Könnt ich schleich. Wo ist der? Ja, da oben, hä? So mit der Sniper schön. Ja, Kollege. Jetzt hat er die ganze Sache ausgesnipert. Was sagt er? Oh Gott! Das blöde Luder, schön, das ist ein Notfall. Drei sind's, gell? Da ist noch eine. Und da rum. Diese Scheißdinger. Ja, pass auf, jetzt muss ich. Da hinten, oder? Moment. Ein echter Predator darf auch mal Fahrstuhl fahren, gell? Das gehört dazu. The excavation is still a go? That's the orders. If anything, they seem to be in more of a rush. Thought I heard something about a large-scale collection op. I saw combat synthetics. The doctor runs a big operation. Freunde, Schicht im Schacht. There's rumors of casualties. Nein, will den Schädel haben, nicht deine Arme. Was hab ich da gemacht? Ja und? Was ist der Zweck, hä? Do scheppert's. Oh Gott, Aliens. Die sollt ich heute mal umgehen. Wo sind die? Wow. Do schau das an. Ja, der Rambo. Ja, das war's, ey. Wer noch? Jetzt muss ich wahrscheinlich. Muss ich do mi, ha? Wie schaut denn aus? Geschlossen. Scheißdreck. Dann muss ich. Wie schaut denn do aus? Muss ich do obi, ha? Na gut. Ab in den Kanal. Und jetzt bin ich do drin, gell? Was sagt er? Ich muss immer noch die Maske finden. Oh. Moment. Ich krieg Besuch. Außerirdischen Besuch. Kann ich draußen bleiben? Zutritt verboten. Zumindest für Aliens, gell? Was soll denn das sein? Level 4. Was tu ich do? Danger, oh. Das heißt, wenn ich do net spring, dann gibt's einen gerüsteten Predator. Das hab ich net so gern. Das heißt, ich spring lieber do mi. Ich würd mal sagen, versenkt, gell? Alle versenkt. So, wie schaut denn aus? Gibt noch Nachschlag? Wahrscheinlich. Den gibt's immer. Was spricht er? Ich seh grad noch rot, gell? Moment. So, mal, jetzt machen wir ernst. Jetzt hab ich's mit den Marines und mit den Aliens zum tun. Ja, Kumpel, halt mal steif. Da vielleicht. Also mit dieser Arm schön. Bleibt nicht da. Der Totentanz. Ja, bitte blöd, ha? Ja, das da oben ein Scharfschütze, ha? Ein scharfer Schütze. Nein. Ach so, Scheißdreck. Unsichtbar geht nicht. Ich bin ja im Wasser. Nein, ich bin gar nicht da. Na gut. Zugegeben, er war ein bissel schneller. So, mein Kumpel, muss ich mal nachladen. Oder warte mal. Trick 17. Weiters, Herr Kollege. Damit hat er net gerechnet. Ja, bitte, jetzt bin ich da rum. Da soll ich mit dieser Gondel fahren. Eine kleine Gondelfahrt. Scheinbar net, ha? Moment, ich hab wen gesehen. Oder täusch ich mich? Verfolgungswahn. Weiters. Hab mich doch net getäuscht. Mein Gott, schön. Den seh ich ja schon von Weitem. Ah, Freunde, den hab ich weggemöbelt. Ja, pass auf, jetzt muss ich wahrscheinlich da ossi, ha? Ich schau mal noch. Und es geht noch weiter runter. Wo bin ich? Gottes Willen. Nein. Du Lümmel. Alles Schlechte kommt von oben, gell? Jetzt tät ich erst einmal speichern, gell? Bist du sicher? Schon, oder? Und dann tu ich mal den da. Muss da scheinbar nach unten, ha? Moment, jetzt geh ich. Hinab in die Tiefe. Da komm ich da oben, ha? Da spring ich doch daneben, oder? Und jetzt springe ich, Moment. Scheißdreck, da oben. Hilft nix. Mit Anlauf. Mit Anlauf ins Verderben. Und? Jetzt schon wieder ein bisschen Rambazamba. Rambazamba. Das hab ich ganz gern. Das hat nicht schön. Moment, ein Schädel. Den krieg ich nicht. Moment, den krieg ich. Den krieg ich auch nicht, schön, den hat man gestohlen. Ein gestohlener Schädel. I think we can handle it. Bisschen mitmischen, gell? Ja, treibt nicht schön. Was haben wir da im Bund, ey? Du Schwein, du. Wo ist der? Jetzt haben wir doch hier einen Tunnel. Aber wenn ich ehrlich bin, mag ich gar nicht rein in den Tunnel. Oder do rein? Da muss ich sein, ha? Ja gut, hilft nix. Die Qual der Wahl hab ich nicht. Ja, pass auf, dann spring ich da obi. Da pass ich zumindest rein. Ja gut, eine Sackgasse, geh da hinten.